Aus Berlin sind jetzt irgendwie junge Menschen angereist, um richtig Spaß zu machen. Das ist Control on Ice. Und da freuen wir uns, dass es jetzt noch ein bisschen was Lustiges gibt. Control on Ice! Select your player. Mayo, great choice. Choose weapon. Flute. Go! Herzlich willkommen in das ICE 220 nach Caparisoda. Ich liebe Züge, ich bin auch mit Berlin mit dem Zug hierher gefahren. ICE, vierte Generation, Baujahr 2016. Zopfgeschwindigkeit 250 km/h. Ich liebe Züge. Und dann kam der Ticketkontrolle und meinte, Ticket. Und ich meinte, ja, aber bevor ich dir dein Ticket zeige, muss ich eine Sache sagen. Und ich meinte, I've had the time of my life, and I never felt this way before, and I swear this is true, and I owe it all to you. Und dann meinte er, I had the time of my life. And I never felt this way before, and this I swear, it is true, and I owe it all to you, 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 dirty bit. Thank you.
Security. Choose weapon. Dynamite. Go! Oder wegen dir war ich kein Außenseiter mehr. Damals in der Schule, im Sportunterricht, wurde ich als Letzter ausgewählt. Und in der Pause lief ich immer die Flure entlang, weil ich so tat, als hätte ich ein Ziel, damit niemand bemerkte, dass ich sonst alleine auf dem Schulhof stehen musste, weil ich keine Freundin an der Schule hatte. Ich tat beschäftigt und machte mir mein Außenseitertum zur Tugend. Wer will schon Normcore oder Mainstream sein, wie die ganzen Rich Kids mit Polohemden an einem wohlhabenden Gymnasium, irgendwo in der mittelgroßen Stadt mit der gleichen Fußgängerzone, irgendwo in Deutschland? Bei uns wurde viel gemobbt. Die ganzen frühreifen Testoheten hackten immer auf den anderen rum, erniedrigten sie, um in der Zwangsgesellschaft, Klassengemeinschaft ihr Alpha-Männchentum zu behaupten. Ich war der Schwule, die Schwuchtel, auch ich musste mal her, irgendjemand war halt immer mal Opfer. Und da ich zu dem Zeitpunkt noch nicht so viel über meine Sexualität wusste, ich meine, ich war Teenager, frage ich mich heute manchmal so im Nachhinein, ob diese Zuschreibung von außen mich erst zu dem gemacht hat, der ich eigentlich bin, die Schwuchtel. Weil man glaubt ja immer, man kann sich selber formen, aber was ist, wenn das nicht stimmt? Ja, in der Schule hatte ich manchmal das Gefühl, dass durch die anderen ich eigentlich erst geschrieben wurde. Also nicht ich schreibe mich, sondern ich werde beschrieben. Das ist die Gewalt. Und wenn der eigene Selbstentwurf sich nicht mehr behaupten kann gegen die Zuschreibung der anderen. Doch dann kamst du. Und wegen dir war ich kein Außenseiter mehr. Weil du mir gezeigt hast, dass es noch Leute gibt da draußen, mit denen man sich verbünden kann. Dass es genauso viele Freaks gibt da draußen wie ich. Dass man anders aussehen kann, anders leben kann, sich anders anziehen kann. Dass man nicht sein muss wie die Mehrheitsgesellschaft, man da vielleicht auch gar nicht rein will, wenn die einem keinen Zutritt gewährt. Weil es eben genug Freaks gibt da draußen, mit denen man sich verbünden kann. Also bildeten wir eine Bande. Wir waren die coolste Außenseiter-Gang. Und das nächste Mal, als ich in der Schule gemobbt wurde, war es mir einfach egal. Ich hatte ja dich da in meinem Herzen und so kitschig das klingt, das gab mir Kraft. Und von nun an hatte ich die Kraft, mich selber zu formen. Dank dir. Und dann legten wir Dynamit unter die Sporthalle. Choose weapon. Microphone. Ready? Go! Maya. Gott, Maya, ein Kaffee 10, bitte. Reingelegt, du fiese Schlange. Ich kann das nämlich auch. Gott, Maya. Sie ist der Gott von allen Menschen dieser Erde. Sie ist der Wahnsinn, der das in uns zum Leben bringt. Halt dein Maul, töten, fett und geh nach Hause. Heute hältst du mich durch ab von meinen Kommen. Also, du bist crazy. Eigentlich reicht es leicht, aber mit der Scheiße. Ich hab jetzt wirklich langsam gerade die Schnauze voll. Sie drückt mir alles aus. Ich kann schon nicht mehr atmen. Rösche, krieg ich auf den Boden rum. Gibt Stress am Zaun. Trust,
halt der Stand, was Grossmeier ist. Grossmeier, Depression, Scheiße, Coronavirus und Rassismus. Aha, ah, ah, ja. Choose weapon. A cappella. Go! Übelste Entspannung. Das Wichtige hast du schon längst verkackt, du kleiner Motherfucking Heck. Laber dich doch selber voll, ich hasse die Menschheit, vor allem du Bitch. Gesagt ist besser als gedacht, von daher fick dein Leben. Und ich raste in die Gänge deines Gehens, wenn ich ankomme, ist für dich erstmal fucking Schluss. Ich hab dein Leben wohl noch nicht verstanden. Um die Ecke ein Haufen Scheiße, trink dich drauf und bin noch drauf. Fick dein Leben, wenn ich komme, dann versteh, dass die Zeit ist nun gekommen. Also pack dein Shit, Dicker, es ist Zeit zu gehen. Und noch dazu, fick dein Leben. Ey, fick dein Leben. Fick dein Leben. Ey. Fick dein Leben. Oh. Next, next. Select your player. Recordings. Choose weapon. Poetry. Go! Deine Haut, dein Sand. Dein Haar, dein Wind. Dein Körper, dein Feuer. Deine Freude, dein Meer. Deine Begierde, deine Wolken, dein Lächeln, deine Lust, dein Himmel, dein Fluss, deine Träume, deine Augen, deine Lippen, dein Bauch, deine Gedanken, deine Luft, deine Beine, dein Rücken, dein Regen, deine Hände, deine Füße, deine Strahlen, deine Sonne, dein Herz, dein Leben, deine Liebe, deine Haut, mein Sand, dein Haar, mein Wind, dein Körper, mein Feuer, deine Freude, mein Meer, deine Begierde, meine Wolken, dein Lächeln, meine Lust, dein Himmel, mein Fluss, deine Träume, meine Augen, deine Lippen, mein Bauch, deine Gedanken, meine Luft, deine Beine, mein Rücken, dein Regen, deine Hände, meine Füße, deine Strahlen, deine Sonne, mein Herz, dein Leben, meine Liebe, eine Haut,
ein Sand, ein Haar, ein Wind, ein Körper, ein Feuer, eine Freude, ein Meer. Das war eine homoerotische Antwort auf Silos, mein Blog. Choose weapon. Fear. Go! Quattro on us.